Also, ich hab kein Problem. Ich hab kein Problem. Träum weiter. Ihr wollt mich nicht verarschen. Ihr wollt mich verarschen. Willst du mich verarschen? Ihr wollt mich verarschen. Kannst du mich verarschen? Willst du mich verarschen? Ja, los, ausziehen. Kannst du auch mal an was anderes denken? Kannst du auch mal an was anderes denken? Ich will aber nicht. Ich will aber nicht. Ich will das nicht. Was soll ich denn sagen? Was soll ich denn sagen? Kleiner blöder Pickelmixer. Bin ich bescheuert? Bescheuert? Bin ich bescheuert? Bin ich bescheuert?